Okay, Spieltag Nummer 30. Und zwar gegen Wolfsburg. Kann ebenfalls eine harte Nummer werden. Schau hi, die haben ein blaues Trikot. Geil. Ich nemm des. Ich spiel dafür wieder in Rot, ha? Okay, pass auf. Mascherano nicht fit. Gut, lass ihn draußen. Und diesmal ist Beister nicht fit. Das heißt, er bleibt da daheim. Fernandinho. Dickmeier. Ebenfalls auße. Und ich nimm noch Xavi Garcia mit. Das langt. Okay, starten wir. Okay, VfL Wolfsburg im Heimspiel gegen den HSV. Bei besten Wetterbedingungen. Okay, Anstoß. Und Perisic. Oh, schön. Kleiner Rempler. Und es hat gleich mal die gelbe Karte zur Folge. Ja, spinnt der, ha? Gegen Ranocchia. War gar nicht so tragisch. Nach einer Minute gleich gelbe Karten. Und Luiz Gustavo. Träsch. Naldo. Und Rodriguez. Okay, hopp. Chamberlain. Und Icardi. Icardi, oh, Gustavo. Und der war nicht draußen. Und der geht vorbei, scheiße. War knappe Sache, ha? Ich hätt gemeint, dass der draußen war. Und Abschluss Benaglio. Klose. Und Icardi kämpft. Immer noch der Argentinier. Icardi. Jawohl. Was für ein Pfund, ha? Das ist sein nächstes Tor. Das letzte Mal schon dreimal getroffen, diesmal wieder. Er hat's drauf, das wissen wir. Das heißt, HSV führt mal wieder. Vieirinha. Und der erste Schuss von den Wolfsburgern. Gelangt zum Warmwerden. Chamberlain. Silva. Motta. Diego. Der Mann spielt jetzt bei Atletico Madrid, oder? Kann das sein? Wieder mal. Schön Rempler. Das zählt ja nicht. Dieser blinde Schiedsrichter. Olic. Auf Träsch. Aber zu harmlos. Perisic. Das war Perisic. Das war Rodriguez. Die fliegenden Wolfsburger. Die fahren jetzt nimmer, die fliegen jetzt. Silva. Ja, wer lauft? Gar keiner. Hat keiner mehr Lust. Coates. Ja, ja. Bissel riskant da hinten, ha? Sissoko. Trybull. Gustavo. Vieirinha auf Olic. War nix. Geklärt zur Ecke. Und Diego mit der ersten Ecke für Wolfsburg. Und es ist schlecht gemacht von Ranocchia, gell? Den hätt er normal erwischen sollen. Schäfer. Und Silva startet. Freie Bahn. Geblockt. Silva. Weiß nicht, ist das ein Rechtsfuß oder Linksfuß? Und es steht 2:3 Torschüsse für Hamburg, gell? Wir sind da ein bissel aktiver vorne. Heißt aber nicht, dass die Wolfsburger harmlos sind. Diego. Und wieder Rodriguez auf Perisic. Rodriguez. Naldo. Die Wolfsburger versuchen, sich durchzutasten, gell? Trybull. Sissoko. Der Franzose schön. Dribbelstark. Geblockt. Und das war kein Abseits, schön. Jetzt hätt ich gemeint, er steht im Abseits, aber scheinbar nicht. Icardi macht's. Doppelpack. Sein fünftes Tor in zwei Spielen. Geil. Das muss ich mir nochmal anschauen. Ich hätt gemeint, dass dieser Icardi im Abseits war. Moment. Andere Position. Das war Sissoko. Da verliert er den Ball. Das war Chamberlain und dann kommt der Ball schön. Kein Abseits, schön. Doch nicht. Aber gut, es steht zur Halbzeit 2:0, tät ich sagen. Jawohl, so ist er. Also 2:0 zur Halbzeit. Das heißt, Wolfsburg muss einen drauflegen, gell? Wenn die die Niederlage abwenden wollen. Hinten durchwechseln. Ranocchia geht runter und es kommt Savic. Bevor mir der Schiedsrichter vorankommt. Olic. Nimmer der Jüngste. Schau hin. Aber er kann dribbeln. Und das ist der Anschlusstreffer. Die Kroaten. Perisic. Schau hin, ich hab meine Verteidiger zum Deppen gehalten. Schau hin. Durch alles durch. Ich glaub, der Olic sollte sich bewerben bei Real Madrid. Die suchen ständig Dribbelmeister. Und Campbell. Ja, ja, Abseits. Weißt schon. Auf jeden Fall haben die Wolfsburger schon mal die richtige Antwort geliefert, gell? Mit dem Tor. Wieder Abseits. Scheiße. Und zwar mehr als deutlich. Benaglio. Sissoko. Scheiße. Was möcht er? Nächste Abseits, ha? Schäfer. Sissoko, schön, der Franzose. Und er macht's weg. Riesenchance für die Franzosen. Und Icardi verliert ihn. Rodriguez. Diego. Und wieder Rodriguez. Er kann flanken. Und das war ein Foul noch, oder? Scheinbar. Ja, ja, is ja gut. Kann ja geht hin, schön. Savic klärt. Chamberlain. Und es rennt Schär mit. Schär gegen Klose. Klose war schneller. Perisic. Und Savic macht es souverän, gell? Campbell. Erwischt nicht. Sissoko. Was war denn das, ha? Auf wen hat er gespielt? Vieirinha. War gedacht für Perisic. Kommt nicht an. Und die Torchancen sind weniger geworden, gell? Aber es bleibt spannend. Schär mit der Entscheidung. Er macht's. Breck, er macht's in den Winkel. Und das heißt 3:1 für Hamburg. Ich glaub, das hat er sich verdient. Schauen wir's nochmal an. Wer war das? Campbell, ha? Oder Icardi? Das war Campbell. Und da kommt der Pass von Campbell auf Schär. Und dann packt er den linken Hammer aus. Und zwar in den Winkel. Außerhalb der Reichweite vom Torwart. Und der neue Spielstand heißt 3:1 für Hamburg. Das heißt, das Ding ist gelaufen. Eigentlich. Hingefallen. Campbell fightet. Und Scheiße. Olic. Vieirinha. Und bereinigt. Perisic. Rodriguez. Und wieder Rodriguez, der kann flanken. Wieder. Missverständnis. Hab ihn, oder? Hab ihn nicht. Scheiße, dieser Klose. Der ist ja gut da hinten. Schäfer. Diego. Und wir haben noch knapp 10 Minuten. Ein Kunststück. Aber war im Aus. So, Buam, passt mal auf, jetzt muss ich wechseln. Und zwar geht Chamberlain nobba. Hat auf jeden Fall gut gespielt, aber es kommt jetzt Anderson. Und da runner könnt ich vielleicht Garcia bringen. Ich glaub, der braucht e bissel Praxis, gell? Schotnik. Naldo. Schäfer auf Rodriguez. Zurück auf Naldo. Ja, war nix. Schäfer. Und von Wolfsburg kommt nimmer viel zusammen. Wird nix mehr. Sissoko. Garcia, der Spanier. Garcia. Wird geblockt. Ich wollt nämlich grad abziehen. Und wir haben noch 4 Minuten. Oh. War keine Absicht. Aber gibt die gelbe Karten. Und zwar gegen den Ami. War ein Versehen. Kann ja mal passieren, gell? Sissoko. Ja, Campbell, du musst mal vorra laufen. Er läuft mit oben. Aber es langt, seht das. Er pfeift ab und wir gewinnen mit 3:1 gegen Wolfsburg.